Jo, ich glaube, die sind weg. Oh, wow. Hey, das ist eine Hütte im Wald. Wir müssen uns da drin verstecken. Nein, da gehe ich nicht rüber. Das erinnert mich an so einen Horrorstreifen. Welchen Horrorstreifen meinst du? Ich meine den mit der Hütte im Wald. Freitag der 13.? Nein, den mit der Hütte im Wald. Texas Chainsaw Massacre? Nein, den mit der Hütte im Wald. The Ring? Den mit der Hütte im Wald. Blair Witch Project? Nein, Mann, der mit der Hütte im Wald. The Monsters? Das war nicht im Wald, das war nicht mal ein scheiß Film. Hör zu, Mann, für so einen Scheiß haben wir jetzt echt keine Zeit. Wir müssen zu dieser Hütte im Wald. Was sind denn das für Geräusche? Holzhäuser machen so Geräusche. Sieht noch recht neu aus. Ich sehe mich kurz um. Okay. Ah, was ist das? Ah, worauf schießen wir? Darauf. Worauf? Das Schwarze. Da? Nein, das Schwarze. Da drüben. Was zum Teufel war denn Eine das? dicke, fette Alaska-Königskrabbe hat sich auf mich gestürzt, Mann. Krabbe? Hey, schießen wir jetzt auf uns? Für Marcus, leg die Knarren weg. Leg deine zuerst weg, Homie. Gut, auf 3. 1, 2, 3. Kacke. Noch ein Versuch? Klar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Uno, dos, tres. Mann, den Scheiß können wir den ganzen Tag machen. Frieden? Frieden. Ey, yo, DeAndre, guck mal, Homie. 2 kleine Mädchen. 2 kleine rassistische Mädchen. Die haben sich schwarz geschminkt. Kommst du damit klar? Hey, kleines Mädchen. Wie heißt du? Was sagt sie? Sie will wissen, wie dein Bein schmeckt. Das kleine Spinnmädchen hat mich gebissen. Vielleicht kriegst du jetzt Superkräfte. Es gibt keine schwarzen Superhelden. Lass mal sehen. Yo, DeAndre. Das sind die vermissten Kinder aus den Nachrichten. Warum bist du dir da so sicher? Guck mal. Ich weiß nicht, Mann. Wenn das die vermissten Kinder sind, schnapp ich mir die Belohnungskohle und kauf mir eine Yacht und füll sie mit Cash, Bräuten und einem Hai. Warum willst du ein Hai kaufen? Glaub mir, wir werden einen Hai brauchen. Nein, das muss ein Fehler sein. Hi, Mom. Ja, ich rufe dich gleich mal zurück. Kein Baby, kein Baby, kein Baby, kein Baby. Du bist in freudiger Erwartung. Nein! Auf das Ergebnis von diesem Schwangerschaftstest.